minus Langnau. Langnau 50. Links 5. 50, rechts 4 no. Lang macht auf. In links 3 lang macht zu 2. Links 3 lang macht zu 2. 120 mit links 5. Achtung, rechts 2 durch Baum. 50, rechts 2 durch Baum. In links 3 minus. Links 3 minus, in rechts 3 plus. Rechts 3 plus. 150 mit links 5. Rechts Eingang, links 4. Rechts Eingang, links 4. In rechts 4 macht auf. Rechts 4 macht auf. 350. Mit links 5. Und rechts 5 lang Wasser. Noch 100. Rechts 5 lang, no, 50 Wasser. Rechts 2, in links 3. In links 3, in rechts 3. In rechts 3 spät. Bergauf. Links 5. Sofort Couple Jump. Links 3 no. In rechts 3 lang no. Links 3 no. Links 4. 330. Couple Jump. Noch 200. Noch 100. 150. Achtung, rechts 2 lang. Rechts 2. 30. Rechts 4, 30, rechts 3, in links 4 durchbauen. Rechts 3, in links 4 durchbauen, 100. Links 4, in rechts 3. Links 4, in rechts 3. In links 3. Links 3, in rechts 3. In links 3 lang, sofort links 1. Sofort links 1. Oh. In rechts 3 lang. In links 3 lang, macht zu, 2. Macht zu, 2 lang, macht auf, 3. Macht auf, 3, sofort rechts 3 no, in links 4. Rechts 3 no, in links 4. Noch 100. 30, rechts 3. Rechts 3, in links 4 kurz.
Links 4 kurz, in rechts 3. 170. Links 4 lang bergab. Noch 100. Links 4 lang bergab, 600. Mit rechts 5 lang und links 5. 600. Noch 400, rechts 2 no. Noch 300, rechts 2 no. Noch 200. 100. Mit Kuppe. Rechts Eingang, links 2 no. Noch 200. 100. Rechts Eingang, links 2 no. Gut, aber dran. Shit. 100, rechts 5, in links 4. Rechts 5, in links 4. 30, links 4 lang. Aber nur mit der Stoßstange. Ja. Links 4 lang. 280. Links 3, sofort rechts 2. Rechts 3. Rechts 3, sofort links 3. Links 3 lang. In rechts 4. In rechts 4, 80. Links 3, in rechts 3. Links 3, rechts 3. 50. Links 2, in rechts 2. In rechts 2. 120. Links 3, in rechts 3. Links 3, in rechts 3. In links 2 no. In links 2 no. 30, links 3. 120. Rechts 2 no. Rechts 2 no. 200. Links 2, um Baum, sofort rechts 2. Rechts 2, in links 2 kurz, in rechts 2, in links 2 plus. 30, links 4. Links 4, sofort rechts 4. Sofort rechts 4, in links 4. Links 4, in rechts 4. Rechts 4, sofort links 4. In rechts 3 no. In links 4. Links 4, 80. Kuppeljump. Kuppeljump. 40, rechts 3 sehr lang. 70, links 4. Links 4, sofort rechts 4. Sofort rechts 4, in links 4. In links 4, in Achtung rechts 2. In Achtung rechts 2, macht zu. Macht zu, 50, rechts 2 lang, macht auf 3. Macht auf 3. In links 3. In links 3, 50, rechts 2.
lang. 40, links 5. Links 5. 50, links 2 lang. Links 2 lang. 150, Achtung, Kuppe Jump. Achtung, Kuppe Jump. 300, links 1 rund. Noch 200. Noch 100. Die laufende Nummer 20 ist die Startnummer 19. Laufende 20, Startnummer 19. Mit links 5. Jetzt links 5. Noch links 5. Noch 200, links 3 no. Links noch 100, links 3 no. 70. Links 4. Links 4, 100. Achtung, rechts 1. Achtung, rechts 1. No cut. 250. Über Kuppe. Sofort links 3. Über Kuppe sofort links 3 bergab, noch 100. Sofort links 3 bergab, macht auf. 100. Rechts 2 no. Rechts 2 no. In links 2 no. Über Ziel.
Annaberger. QR wie Quietsche Racing. Wer glaubt denn, dass ein Cinquecento die Lausitz Rallye überstehen kann? Bitte mal hier brüllen. Ihr wisst, wie das geht. Zum 6. Mal auf der Zielrampe Alex und Conny Klemm. Aber gestern Abend habt ihr mit den Mechanikern nochmal richtig schwitzen dürfen. Oh ja, wir haben gestern in den 45 Minuten Servicezeit das Getriebe rausgemacht, die Kupplung gewechselt, das Getriebe wieder drin gehabt und noch zur pünktlichen Stempelzeit im Park Vermeer. Das war die schwierigste Situation für euch bei der ganzen Rallye? Das war mit die schwierigste Situation, ja. Es hat sich gelohnt, ihr habt die Klasse gewonnen. Jetzt, wie schon im letzten Jahr, ihr seid sogar in der deutschen Rallye-Meisterschaft als Divisionssieger geführt. Heute haben wir den Titel ja nicht, brauchen wir auch nicht. Ne? Aber tolle Sache. Wie viel kostet das Auto, wenn ich es jetzt kaufen will? Das Auto kannst du nicht kaufen. Ich habe es befürchtet. Ich wäre so gerne mal wieder einen Fronttriebler Fiat gefahren wie vor 40 Jahren. Gut. Ich kann noch Steam vom Auto. Also, Jungs, kommt mal hoch. jetzt Schlussfoto für den Klassensieger. Quietsche Racing aus Jüstadt im Erzgebirge feiert den besten Saisonerfolg. Die waren dieses Jahr in Emmersdorf schon teilweise in den Top 10. Es war schmierig, dreckig, rutschig und sie haben da eine unglaublich starke Leistung gebracht. Heute Klassensieg